Lebensschaft, erfülle uns mit deiner Kraft, dein Schöpfer Gott wie für uns zu sein, und hau uns Gottes Bruder ein, komm Tröster, der den Herzen bringt, Beistand, den der Vater schenkt, aus Tiersteuern queren, Licht und Blut, gibst du Kraft, Kraft und Blut, dich senden Gottes Allmacht aus, mit Feuer und dem Sturm zum Haus, du öffnest uns den Sturmbrot, und machst der Welt die Wahrheit und Blut, entflammest in Blut, das Liebe unser herzliche Lied, und unser Schatz reichert, in deiner Kraft, das Gute tut. Die Mahlmacht des Bösen, wann er weint, schenk deine Frieden alle Zeit, behalte uns auf rechter Bahn, das Unheim uns nicht schaden. Lass gläubig uns den Vater sehen, sein Leben mit, den Sohn verstehen und dir vertrauen, der uns durchträgt und uns das Leben Gottes bringt. den Vater auf den Ewigen, sein Kopf erstarrt zu, dich ohne Gottes Heilige Geist, auf ewig, Erd und Himmel, Geist.